Pfingstferien in Bayern und in Baden-Württemberg. Das heißt, die erste oder spätestens die erste Campingreise steht an. Der Bruno ist hinten angehängt. Wir sind auf 100%. Wir fahren heute los Richtung Österreich oder nach Österreich. Dort fahren wir erst in den Ikuna Park. Das ist so ein Freizeitpark. Ich glaube, der ist wegen so indianerisch veranlagt. Hat meine Frau und Freunde von uns ausgemacht. Freue ich mich drauf, wird mal was anderes. Da sind wir dann 2 Nächte, also heute ist Sonntag, fahren wir los, bis Dienstag sind wir dann dort und dann fahren wir weiter nach Kärnten auf den Lindlerhof. Und das ist ein Bauernhof mit Campingplatz, einen schönen kleinen Campingplatz, ganz wenige Stellplätze bloß. Freue ich mich drauf. Ja, und einen Badesee gibt da dazu. Und da fahren wir jetzt los und wenn ihr dabei sein wollt, sehen wir uns gleich nach dem Intro. Es geht los. Wir haben 292 Kilometer vor uns, sind angeblich um 12:21 Uhr da. Das werden wir so nicht schaffen, weil der uns im Moment keine Ladepause berechnet. Und mit 292 Kilometer wird es einfach zu knapp mit Anhänger. Ich habe euch ja schon mal gesagt in den anderen Videos, dass wir etwa 290 Kilometer schaffen. Aber das heißt wirklich 100% bis stehen bleiben. Und das will natürlich auch keiner. Und dann sind wir selbst da noch 2 Kilometer zu weit. Oder ja, zu viel Strecke. Und deswegen werden wir irgendwann mal so bei 260 Kilometer halten, werden da dann voll laden, nochmal auf 80 oder 100%, muss man schauen, wie es läuft. Und dass wir dann relativ gut ein paar Prozente haben, wenn wir im Ikuna Park dort ankommen. Ja, wir haben, wie ich gesagt habe, wir sind auf 100% und jetzt schauen wir einfach mal, wie wir dort ankommen. Also, wir sehen uns später wieder. Also heute haben wir tatsächlich einen relativ hohen Verbrauch. Wir haben einen Verbrauch von 34,3 Kilowattstunden auf 100 Kilometer ab Start. Also heute Morgen, wo wir losgefahren sind. Und das ist schon sehr hoch. Normalerweise haben wir immer so einen Verbrauch gehabt von 29 Kilowattstunden. Woran liegt das? Weiß ich nicht. Also entweder, weiß nicht, die Klimaanlage, wo wir zum Beispiel nach Sardinien gefahren sind, ist genauso gelaufen. Bei 25,5 Grad außen, Heizung läuft nicht. Kann ich nicht sagen. Vielleicht wirklich, weil wir viel bergauf gefahren sind. Weiß ich nicht. Tue ich mir jetzt tatsächlich echt gerade schwer. Aber auf jeden Fall etwa 5 Kilowattstunden mehr als üblich oder als die Erfahrungswerte der letzten Reisen. Egal, jetzt müssen wir raus. Und zwar früher als gedacht. Also wenn wir jetzt so durchfahren, wir haben jetzt, nochmal ganz kurz um es zu zeigen, wir haben jetzt 158 Kilometer hinter uns und haben nur noch 31% Akku und wir waren auf 100%. Also haben wir jetzt 69% auf 158 Kilometer verbraucht. Wie gesagt, ist schon sehr hoch. Jetzt fahren wir raus beim Ionity, bitte früher als gedacht. Und zwar in 12 Kilometer Ionity Bayerischer Wald Süd. Genau, da fahren wir jetzt mal raus und dann laden wir rein. Wir haben fertig geladen auf 81%. Ich kann euch jetzt leider nicht sagen, weil die Rechnung noch nicht da ist, wie viel es gekostet hat und so weiter. Das hole ich alles nach. Nee, machen wir es anders. Ich blende euch das hier ein, weil ich muss das erst zusammenrechnen. Das waren 2 Ladevorgänge. Diesmal war aber das Problem nicht am Fahrzeug, auch nicht an der Ladestelle, sondern an der Person, die es bedient, sprich an mir. Das Problem war, wir haben unsere Lademaximum, stellen wir immer für zu Hause auf 60%, weil das vollkommen reicht. Im Alltag reicht es, dass wir auf 60% laden, dann fahren wir mal auf 50% runter oder meinetwegen auf 45% runter und dann steckt man ihn daheim wieder an an der Photovoltaik und dann lädt es voll und ist halt extrem akkuschonend, wenn man den halt immer auf diesen Mittelpunkt, also sehr nah an den 50% hält. Also daheim laden wir noch nicht mal auf 80% voll. Ja, und deswegen hat er natürlich auch bei 60% aufgehört, eigentlich wie er soll. Und wir sind ja jetzt mit Freunden jetzt unterwegs und standen da und plötzlich bei 60% macht blub an meiner Uhr, Ladevorgang beendet. Ich so, oh, das ging aber jetzt schnell. Und dann an die Ladesäule geschaut und ja, wie es eingestellt war, Punkt 60% war Feierabend. Wenn wir jetzt gerade essen gewesen wären oder so, dann wäre es natürlich blöd gewesen, aber so war es jetzt. Ja, meine Güte.
wir standen eh neben der Ladesäule. Aber sollte man dran denken, wenn man während seiner Ladepause vielleicht weiter weggeht, doch mal was essen geht oder sowas, dass man da nicht hinrennen muss, wäre blöd. Aber wie gesagt, ich blende es euch ein oder habe es euch jetzt hier eingeblendet, wie viel das Ganze gekostet hat und wie viel Kilowattstunden wir reingeladen haben und in welcher Zeit und so weiter. Dann würde ich sagen, geht es jetzt weiter. Wir haben jetzt noch 112 Kilometer vor uns bei einer Reichweite von 233 Kilometer. Mittlerweile dürfte schon relativ nah an dem Verbrauch sein, also mit der Abschätzung mit dem Wohnwagen, weil jetzt sind wir ja schon eine Zeit lang gefahren. Da geht er in meinen Augen schon mal relativ weit runter oder passt es sehr schnell an. Also jetzt sollten die 233 vielleicht nicht ganz, vielleicht um die 200, 210 Kilometer reale Reichweite sein mit dem Wohnwagen. 111 haben wir noch vor uns, sind in 1,5 Stunden da. Also, würde ich sagen, bis später wieder. Wir sind angekommen auf dem Campingplatz. Sorry, ich habe jetzt gerade eben war es ein bisschen hektisch vergessen zu filmen, wie wir hier angekommen sind. Aber trotzdem werde ich jetzt zumindest mal auf die Daten nochmal eingehen. Also gesamt sind wir jetzt ein bisschen runtergekommen von vom Verbrauch. Wir sind bei 33,7 Kilowattstunden, immer noch verdammt hoch. Keine Ahnung, woran es lag. Sind jetzt insgesamt 3 Stunden 54 gefahren in 290 Kilometer. Haben jetzt noch Rest drin von 30% und hätten jetzt noch eine Restreichweite von 83 Kilometer. Also wir haben, wo wir vollgeladen haben, auf 81% sind wir jetzt nochmal auf 30 runter, also sprich 51% nochmal verbraucht. Und ja, bei der ersten Ladung waren es von 100 runter auf etwa 31, also etwa 69% verbraucht. Es ist wirklich hoch. Es ist wirklich hoch, daher, dass ich ja sonst immer ausgerechnet habe, dass wir 290 Kilometer schaffen würden von 100% komplett runter auf 0. Das haben wir heute nicht annähernd geschafft. Also heute sind wir vielleicht bei, das ist jetzt geschätzt, 230, 240 Kilometer. Und das ist tatsächlich wenig mit dem Wohnwagen. Ist wie es ist. Auf jeden Fall werden wir jetzt erstmal aufbauen und dann schauen wir uns hier mal genau um. Maxi, willst du auch einen willst du auch einen Sekt? Simon? Ja, Alex, wollt ihr auch einen? Mal probieren. Guten Morgen. Die Nacht hier auf dem Ikuna Park war tatsächlich sehr cool auf dem Campingplatz. War alles problemlos. Family schläft hier drin noch, friedlich und still. Bis auf den Benji, der ist schon wach. Guten Morgen Benji, sag mal guten Morgen. Morgen. Der ist auch ein Frühaufsteher wie ich. Und wer auch wunderbar geschlafen hat, ist hier der Ragnar in seinem Trendpad hier. Ja, steht's auch. Von der Marke habe ich ja schon mal vorgestellt. Ist extrem cool. Ich würde mir jetzt im Nachhinein fast sagen, hätte ich vom Ragnar eine Stufe größer noch genommen, aber ihn scheint nicht gestört zu haben. Er war da wunderbar drin und hat da drin geschlafen, also komplett problemlos. Jetzt lasse ich ihn mal raus. Na komm, Schlag. So, und das Schöne ist halt, er kann dann doch ohne Geschirr und alles, kann er jetzt dann drin bleiben. Er braucht kein Geschirr die ganze Nacht anziehen. Und ja, wie gesagt, ging komplett problemlos. Jetzt werde ich erstmal mit dem eine Runde gehen. Weiß noch nicht. Ich denke, da oben irgendwo kann man vielleicht ein kleines Ründchen mit ihm laufen. Und dann werden wir heute mal den Park genauer erkunden. Die Kinder mit den Frauen waren gestern schon drin. Ich war gestern beim Ragnar, der darf leider nicht rein. Also Hunde dürfen nicht in den Park, die dürfen auf dem Campingplatz, aber nicht in den Park. Und heute werden wir uns ein bisschen abwechseln. Gehe ich wahrscheinlich am Anfang mit den Kindern rein. Meine Frau bleibt hier draußen, aber das ist überhaupt kein Problem. Da kann man rein und rausgehen. Das ist direkt daneben. Das ist nicht so wie im Legoland. Da läuft man ein Stückchen zwischen Campingplatz und dem Legoland selber. Aber hier ist es eigentlich problemlos. Ja, Benjamin? Das ist sowas wie ein kleiner, das sind ein paar Tiere, da kann man ein paar Aktionen machen, denn ich war ja schon mit meinem Bruder, mit meiner Mutter, mit unseren Freunden da. Es war dann auch richtig cool und es ist wie was so ein kleiner, also es ist nicht so wie ein Legoland, solche Achterbahn oder so. Es hat einfach irgendwas anderes, ist aber auch cool. Kann man ein bisschen mehr klettern. Gibt es Wasserspielplätze und sowas.
würde ich sagen, schauen wir heute mal an und dann nehme ich die Kamera mal mit und dann können wir den Zuschauern zeigen, was da alles gibt. Also, bis später. Also wir sind jetzt hier. Ja, müssen wir dieses Stück nach vorne. Ja, dieses Stück dann hier. Und hier ist so. Papa, zeig dir alles. Papa, willst du gerade? Hey, wer ist das? Ja, verdammt hoch. Kinder. Eigentlich. Papa, komm. Papa. Alles gut? Ja. Jetzt du! Aber. Wo steuerst du uns hin? Captain, wo steuerst du uns hin? Wir werden geändert. Ja. Alex und Simon? Ja. Guten Morgen. Also, die zweite Nacht hier war auch wieder cool. Also, wir haben super geschlafen. Wie gesagt, ich bin auch mit unserem Stellplatz tatsächlich sehr zufrieden, wie der gelegen ist. Aber ich möchte euch jetzt mal anderesweise den ganzen Campingplatz zeigen. So viel wird es heute nicht sein, weil so groß ist der jetzt nicht. Es ist ja wirklich nur ein Campingplatz an diesem Park da dabei. Parkeindrücke habe ich euch gestern gezeigt und jetzt geht es ein bisschen um den Campingplatz selber. Was ich schon mal cool finde, ist, dass direkt neben unserem Stellplatz hier so eine Feuerstelle ist. Und die ist überall immer auf dem Campingplatz. Es wird auch Holz hier zur Verfügung gestellt. Und da kann man hier entweder Feuerchen machen abends oder Stockbrot, wie ihr seht. Und man kann auch Marshmallows drin kaufen. Und da ist es eigentlich immer irgendwas bereit. Finde ich cool. Das zweite ist, wo es beim Campingplatz auch immer wieder was gibt, sind entweder hier Spielplätze oder wie hier ist einiges so an Fitnessgeräten. Ich weiß zwar nicht, wie jedes einzelne da funktioniert, aber im Großen und Ganzen sollte es dafür da sein. Was es auch gibt, wo ich jetzt nicht so speziell darauf eingehe, aber ich zeige es euch mal kurz, ist
gibt wie an jedem Campingplatz natürlich nicht nur Stellplätze und Zeltplätze, sondern auch verschiedene Möglichkeiten, also irgendwelche Häuser, sage ich jetzt mal, oder wenn man kein Camper ist, wenn man nicht selber einen Wohnwagen oder Wohnmobil dabei hat, zu übernachten. Und hier gibt es zum Beispiel diese, nenne sie mal Luxuszelte. Ich finde die eigentlich ganz witzig, diese Tippis und dann aber mit fest eingebauten Fenstern hier drin. Ich möchte jetzt hier nicht zu laut sprechen, ich weiß nicht, wie viel hier belegt ist. Also hier gibt es etliche von diesen Tippis, da kann man auch übernachten, genau. Und auch hier gibt es ein paar von diesen Bungalows, wo man drin übernachten kann. Ich weiß zwar jetzt nicht, ob da steht zum Beispiel auch privat, wenn ich in die Scheibe schaue, das werdet ihr gerade nicht sehen, weil es spiegelt. Aber auch da gibt es etliche von diesen Art Bungalows. Wenn wir jetzt von unten wieder hochkommen, sehen wir hier wieder unseren Bruno. Was dieser Campingplatz auch relativ speziell macht, ist, dass es mit extrem wenig Personal auskommt. Ihr werdet lachen, wir reisen jetzt heute ab. Wir hatten noch kein einziges Gespräch, noch keinen einzigen Kontakt mit einem Personal hier von dem Campingplatz. Das läuft alles komplett personallos. Das kann man mögen, das kann man nicht mögen, aber es funktioniert zumindest. Der Campingplatz ist relativ leer. Jetzt sind wir an dem verlängerten Pfingstwochenende hier und da hinten sind alles Stellplätze, wie ihr seht. Da sind diese Nummern dran. Komplett leer. Denn hier ist es auch nicht so voll. Da steht jetzt hier eben ein Wohnmobil. Dahinter steht das Wohnmobil von unseren Freunden. Und danach ist die komplette Reihe leer. Auch diese ganzen Parkplätze hier, seht ihr auch, ist alles relativ leer. Das da unten sind jetzt solche Übernachtungsmöglichkeiten, also so Bungalow-Möglichkeiten, wie ihr seht. Und was das oben ist, dieses Ikuna Camping Resort, also das in dem Gebäude drin ist, zeige ich euch jetzt. Das sind zum Beispiel Aufstellplätze, finde ich auch total witzig. Waren bis gestern noch 2 Zelte gestanden. So, wenn wir hier hochgehen, gibt es hier einen Naturbadeteich, heißt der. Was mich ein bisschen wundert, weil Naturbadeteich kenne ich eigentlich immer nur, dass sie mit gewissen Pflanzen angelegt sein müssen, damit diese Pflanzen das Wasser auch reinigen. Ich weiß nicht, wie hier das Wasser gereinigt wird. Pflanzen gibt es hier drin nicht. Und geklort ist das Wasser aber auch nicht. Das würde mir ja schmecken. Wir waren da jetzt ein paar Mal drin, gerade die Kids natürlich. Und die haben das geliebt oder lieben das. Und Chlor ist da nicht drin. Aufpassen für Familie mit kleinen Kindern. Der ist sautief, also der ist 2,50 Meter tief. Ich fand es cool, dass man da richtig drin schwimmen kann. Und meine Kids auch, die können alle schwimmen. Aber für kleine Kids muss man halt hier aufpassen. Und außenrum kann man jetzt da überall auch chillen. Gibt überall diese Chill-Liegen. Da hinten, da waren wir gestern viel drin und haben dann Spiele am Nachmittag mal gespielt, weil unser Stellplatz, den haben wir so ausgerichtet, also sprich den Eingang und die Markise zu unseren Freunden hin. Und haben das jetzt, wie wir es nicht normalerweise tun, zur Sonne ausgerichtet, dass wir jetzt möglichst viel Schatten haben. Jetzt haben wir wenig Schatten auf unserem Stellplatz gerade. Und darum waren wir hier jetzt gestern den ganzen Nachmittag gesessen und haben dann dort Spiele gespielt und alles. Die Kinder sind immer wieder hier in den Pool mal reingesprungen und das war cool. Als nächstes hier ist auch wieder so ein Grill- oder Feuerplatz, wie ich gesagt habe. Das ist überall immer im Park mal verteilt. Also da waren öfters mal Leute gehockt und haben gegrillt. Hier ist so eine Art Mini-Market vom Ikuna, also so ein kleiner Supermarkt. Da kann man sich auch hinsetzen, Kaffee trinken, keine Ahnung, abends Weinchen, Bierchen trinken. Und auch hier, wenn man drin einkaufen will, dann kommt man mit seiner Ikuna-Karte, die kriegt man beim Check-in am Automaten, auch alles kontaktlos. Kommt man hier rein und dann kann man hier alles Mögliche drin kaufen, von Getränken bis Eis, bis, keine Ahnung, Getränke, alles Mögliche. Oder auch Süßigkeiten, Marmeladen. Und dann ist hier eine Selbstbedienerkasse, wo man halt selber mit der EC-Karte bezahlen kann. Also auch das geht ohne Personen. Dann kommt man da hinten, wo die Tür offen ist. Seht ihr bestimmt, geht es zu den Bademöglichkeiten, aber auf die gehen wir jetzt auf die Art und Weise rein.
Aber davor schauen wir noch hier die Waschräume an. Also hier ist alles, was man braucht, um abzuwaschen. Gibt es nicht viele Möglichkeiten, hat aber immer gereicht. Also wir mussten sie nie anstehen. Also wenn der Park gerammelt voll wäre, stelle ich mir hier mit 3 Waschbecken das ein bisschen wenig vor. Da unten haben wir Müllmöglichkeiten, dann gibt es hier was zum Aufbacken, Aufwärmen, alles Mögliche. So. Und jetzt, da putzt jetzt gerade jemand. Jetzt gehen wir doch da hinten zur offenen Tür rein. Und dann gehen wir von innen zu dem anderen Teil, das ich euch zeigen möchte. Die ganzen Waschmöglichkeiten und Waschräume sind extrem sauber. Gibt es gar nichts. Also hier hat man die Möglichkeit, morgen sich eben zu rasieren oder sich Zähne zu putzen oder sowas. Hier drüben hat man die Möglichkeit, hier drüben ist gleich nochmal für Frauen, drüben für Männer. Ist zum Glück gerade nicht los. Hier sind Waschmaschinen drin, wenn man mal seine Klamotten waschen will. Und dann geht es weiter zu den Duschen. Hier gibt es jetzt überall Duschen, auch die sind alles sehr neu und auch alles sehr sauber. Auch die Toiletten, hier zum Beispiel die Männertoiletten, gut, hier gibt es mal Klopapier am Boden, keine Ahnung, aber sonst auch hier immer, wenn wir drin waren, wird hier geputzt und es ist hier drin sauber. Kann man sich nicht beschweren. Gibt auch genug Duschen, muss man auch nie warten. Hier mal mit einem Ding drin, vielleicht für wegen Behinderung oder sowas. Hier sind die Frauenduschen, ist zum Glück gerade nichts los. Und das wollte ich euch zeigen, eben von außen, wo man rein wollte. Hier ist dann so eine Art Camping-Lounge. Auch hier hat man die Möglichkeit, sich zum Beispiel Getränke zu holen. Hier gibt es jetzt Bier und Weißweinschorle. Da hinten gibt es, glaube ich, Kaffee. Das ist ein Kaffeeautomat, genau. Und alles eben kontaktlos. Also hier steht nie jemand hinter der Bar. Du kannst halt selber hintergehen und kannst hier mit EC-Karte dir einen Kaffee holen oder dir am Automaten da drüben ein Bier holen und kannst dich dann hier hinsetzen. Hier drin ist auch immer klimatisiert. Also auch, wo es gestern 30 Grad hatte, war es hier drin schön kühl. Ich finde es auch sehr schön eingerichtet. Hier gibt es auch noch eine Terrasse draußen. Gibt es eigentlich nichts zu sagen. Aber wie ich vorhin schon gesagt habe, komplett kontaktlos, wenn wir jetzt hier mal rausgehen. Ich hoffe, hier ist jetzt offen. Nee, leider nicht. Aber man kann es auch so sehen. Da draußen, wo Information steht an diesem Schalterchen, da ist auch der Check-in und Check-out. Und auch das geht mit einem das geht kontaktlos, einfach an einem Automaten. Man kommt grundsätzlich rein. Da vorne ist auch eine Schranke, da seht ihr gerade die rote Ampel. Da rechts geht es rein und raus zum Campingplatz. Das seht ihr später auch, wenn wir fahren. Und da ist auch so, du beim Anmelden online, da gibt man sein Nummernschild an. Und wenn man sein Nummernschild angibt, kommt man eben da automatisiert mit der Kamera einfach erstmal rein. Und wenn man drinnen ist, dann muss man halt zu diesem Check-in fahren und dann automatisiert das alles machen. Ja. Jetzt würde ich sagen, laufen wir zurück und auch das ist jetzt eigentlich für mich schon das Ende von der Campingplatz-Rundtour, weil so, wie ich euch gesagt habe, es gibt nicht so viel zu erzählen. Es gibt noch oben so einen älteren Anteil von Campingplatz, wo man noch irgendwas sieht. Hier hinten gibt es gibt noch genug Stellplätze hier hinten. Ganz hinten diese Holzhäuser sind auch noch mal so Übernachtungsmöglichkeiten. Da gibt es verschiedene. Aber prinzipiell ist das eigentlich dieser Camping-Mittelpunkt. Auch die ganz oben, da waren wir gestern mal kurz, die Stellplätze sind komplett leer. Also das sind der ältere Teil von dem Campingplatz. Und da buchen die wahrscheinlich nicht mehr so viel rein, weil das war, wie gesagt, komplett leer. Hier unten ist dann deutlich mehr los. Wenn man bei den Duschmöglichkeiten hier rauskommt, dann gäbe es hier nochmal so einen Chillraum. Und dann geht es hier rüber und da drüben wäre sogar noch mal eine Sauna, eine 90-Grad-Sauna. Brauchen wir jetzt nicht, Sauna haben wir genug. Aber wer vielleicht mal im Winter oder in der Übergangsphase im März oder November hierher kommen will, dann ist die Sauna vielleicht auch ganz attraktiv. Finde ich auch ganz cool, da mit den Liegeplätzen, mit der Couch. Ja, stelle ich mir cool vor. Ich bin ja auch ein Saunagänger, aber nicht im Hochsommer bei 30 Grad. Der Campingplatz ist der Freizeitpark ist sehr nah, also genau nach da hinten seht ihr schon,
ist so ein Zaun und genau da geht der Freizeitpark los. Das ist deutlich näher als zum Beispiel beim Legoland, da muss man doch ein gutes Stück laufen, wenn man in den Park will. Also hier haben wir das immer wieder so gemacht, dass wir hier mal hintergelaufen sind. Da hinten, wo der Zaun ist, da ist dann da geht der Freizeitpark los. Und wir haben es immer so gemacht, dass wir zum Beispiel vormittags in den Freizeitpark gegangen sind. Nachmittags in der Bullenhitze sind wir eben zurück und waren dann, wo ich euch vorhin gezeigt habe, da bei den Sesseln, bei den Couches gesessen und haben dort was gespielt. Und am späten Nachmittag sind wir dann nochmal in den Park gegangen, wo es wieder ein bisschen kühler war und die Sonne nicht mehr ganz so aggressiv war. Sind wir mit den Kids nochmal in den Park gegangen. Und so haben wir den ganzen Tag eigentlich immer hin oder her mal spontan gemacht, wie wir gerade Lust und Laune hatten. Und das finde ich hier tatsächlich cool. Als Schlusssatz, uns hat es hier sehr gut gefallen. Ich möchte jetzt hier keine Woche oder 2 Wochen verbringen, das auf gar keinen Fall. Aber als Start jetzt 2 Nächte und gestern viel in dem Park gewesen, viel an dem Pool gewesen, vorgestern auch schon am Pool, fand ich jetzt tatsächlich schön. Eins noch, wenn ihr anreist vor 15 Uhr, das sind die sehr rigoros, wenn ihr 1 Minute vor 15 Uhr einchecken wollt, zahlt ihr 42 € Früheinlasspauschale. Und das sind die sehr radikal, das ziehen die auch ein. Also wir sind zwar schon hier um 11 gewesen, man kommt auch rein und dann haben wir uns halt hier noch ein bisschen hingesetzt und haben Kaffee getrunken und alles und haben bis 15 Uhr gewartet und erst dann den Check-in gemacht und auch dann sind wir auf den Stellplatz gekommen. Und man keine Lust haben, diese 42 € zusätzlich zu bezahlen. Und beim Rausfahren ist es auch so, also nachdem wir ja hier unseren Stellplatz haben und genau, das kann ich euch noch mal zeigen, genau hier hinten, da ist diese Ampel, die ich euch gesagt habe. Und da geht es dann hier so den steil den Berg hoch. Und oben ist die Schranke, die ist im Moment permanent offen. Aber generell ist sie zu. Kommt man dann raus. Und wir hatten hier perfekten Blick, dass wir mal gesehen haben, man muss eigentlich da unten ranfahren, bis die Ampel auf grün schaltet und sagt, hey, jetzt darfst du. Und dann kannst du hochfahren. Und dann geht die Schranke auf und dann kommt man raus. Und viele sind dann einfach so hochgefahren und dann standen die halt auf diesem Berg und kamen nicht mehr weiter. Das ist tatsächlich ganz schön ungeschickt gewesen. Also wir haben etliche gesehen, die mit dem Wohnwagen dann da zurückfahren mussten. Ewig kompliziert. Wollte ich nicht mit denen tauschen. Also ich hoffe, ich mache das heute geschickter. Und auch da, wenn man bis 10 Uhr ist Checkout und wenn du 1 Minute nach 10 Uhr da rausfährst, dann musst du diese Verlängerung zahlen und dann zahlst du auch wieder 42 € für jede Minute. Also wir haben Bekannte, die schaffen das nie pünktlich. Die hätten hier ein echtes Problem. Nochmal, uns hat es hier sehr gut gefallen. Wir haben hier nichts vermisst, auch wenn wir jetzt keinen persönlichen Kontakt groß hatten, sondern alles immer über Automaten oder Automatisierung lief. Es ist kein Campingplatz, wo ich jetzt 2 Wochen oder 1 Woche verbringen wollte, aber die 2 Tage waren spitze. Der Park ist super. Ich würde es auch noch eine Nacht länger hier aushalten, problemlos. War echt schön, auch mit dem Pool. Und das hat gepasst. Wir haben uns halt jetzt hier keine Aktivitäten gesucht, dass wir jetzt mal raus aus dem Campingplatz sind und gewandert sind oder sowas. Das machen wir jetzt bei der nächsten Station. Und dann schauen wir weiter. Also, bis dann. Ciao.